Abend schon. Ein schöner Schatz. Da ist jetzt überhaupt nichts lustig, ja? Ich werde einmal was sagen, ja? Nur weil zufällig Karl heißt und mir beim Benzinkanister Nachtwanderung mache, ja? Bin ich ein Langkartoller. Grüße. Bist du die Vorhut oder die Nachhut? Und was ist mit denen? Kommen die nicht oder was? Ah, die kommen auch noch, super. Kein Parkplatz gefunden, gell? Oder glaubt, es geht um 8 erst los, ha? Ah, na da ist die Nachhut, na da sind wir, Gott sei Dank, ja. Alles in der Rasch, ja. Wenn er Zug war, war ich weg. Okay, aber nachdem sie die ersten Plätze hat in Saal, mache ich das nochmal, was ich gemacht habe. Also es war nicht viel, ich bin gekommen. Also es war nicht viel so. Ohne Musik. Ja. Also, ich komme so. Ja. Und hab gesagt, ein schöner Schatz. Weil sie ist noch nicht da geworden. Nein, Blödsinn. Hätte ich sowieso gesagt. Und es ist überhaupt nichts lustig. Oder schau ich vielleicht aus wie eine Witzfigur, ha? Na, weiß nicht, dass ich ausschaue wie eine Kuh hinter rausgezahlt, bitte. Sollen machen, 8-mal überschlagen. Ohne Auto, das musst du anbringen. Ja. Weißt du, ich zahle hinten raus in den Kanister, mache einen Schritt hintere, was ist? Nix. Ich bin da runtergeflogen, ich hab gar nicht gewusst über Geschichte. Weißt du, die Brüne ist gleich davon, bumm, zack, ich runter, einmal, zweimal, bumm, Schädel, angefangen mit der Schulter, Skunga, 3-mal gewurzelt, bumm, Stacheldraht, Hosen, Schaß, Bach, runter, auf, selber Stacheldraht, Schuhe, Schaß. Ein wenig Schuhe ist mir wurscht, nicht? Kann ich nachbestellen. Ne? Nach der folgsten Nummer 42. Ja. Na, Spitzinger. Ne? Ja, na lacht sich aus, ja, bitte. Ich weiß warum's lacht jetzt, ja? Weil's froh seid, dass er mein anderer toll ist. Na, darum suchen sie in der Schule gleich meinen Klassentrottel, ne? Klassensprecher musst wählen, der Trottel meldet sich von selber. Hm? Und jetzt braucht mir keiner erzählen, bei ihm in der Schule jetzt keinen Klassentrottel geben. Ich glaube, es weiß nur jeder, wie er ausgeschaut hat. Was für ein Typ das war, haben wir uns ein bisschen zurückerinnert an die Schulzeit, ha? Na? Und wenn man sich nicht erinnern kann, dann sollte man sich schon langsam einmal fragen. Jetzt überlege ich, wer war denn das bei uns? Pass auf, das war
Nein, ich weiß ganz genau, so ein kleiner, der Ding da. Na, wie der Kassen, der Geschissene, genau. Das dürfte aber sogar, glaube ich, ein Künstlername gewesen sein, weil der war nämlich gar nicht so deppert, der Geschissene. Der hat noch Pech gehabt, der hat am ersten Schultag seine Mutter angeholt von der Schule, wo schon deppert ist, und dazu noch mit einem blauen Skoda. Und dann braucht zum Einpacken 10 Minuten. Dann haben wir gleich genommen geschissen. Schwitzkosten, Nasenräuberl, Tschöckepuff. Ein Spaß, also für uns. Ne? Ich muss ja sagen, ich war im Gegensatz dazu war ich total beliebt in der Schule. Ich war ein ziemlicher Hero in der Klasse. Ja, weil dadurch, dass mein Vater war Testfahrer bei Porsche, ist immer nur Turbo Porsche gefahren und so. Und pst, leise mal. Psst, wenn ich psst sag. Alle anderen sind ruhig, nur die Fuhren müssen mir die Goschen aufreißen. Psst. Na, Blödsinn, passt schon. Entschuldigung, nein, ich hab nur geglaubt, da kommt einer. Das fällt mir, dass jetzt einer kommt und mich überfällt. Das braucht ihr, weißt du? Dass man einen Kanister habt, ne? Könnt ihr mir gleich die Kugel geben? Nein, mach ich nicht. Nein, das war ein Blödsinn. Lass mich ausräumen. Obwohl, ich bin schon mal ausgehabt worden. Beim Forstinger. Ja. Ich war nämlich dabei beim Original Forstinger oben auf der Hütteldorfer Straße beim Überfall. Ja, das muss gewesen sein, pass auf, weiß ich ganz genau. Das war an einem Samstag. Weil ich bin am Samstagvormittag immer beim Forstinger, was machst du sonst nicht? Ja, na weißt du, ich kaufe mir einen frischen Wunderbaum oder was. Weil viel Wert liegt auf Hygiene, vor allem im Kfz-Bereich natürlich. Und das muss ein Wintertag gewesen sein, weil wir haben so einen Skisarg. Also diese Kindersäge, diese Abschwebbahnen, was man sich aufs Auto aufschnallt, nicht? Sowas. Und eben dann Pina Colada Wunderbaum, ja. Und ich renn eine zum Forstinger, sehe ich einen Schüttelhänger dort. Heute Winterreifaktion, 4 Stück 19,90 plus ein Wunderbaum gratis. Denken wir, super, wenn ich einen Wunderbaum will. Hm. Ja, dann nehmen wir die Wunderherren dazu, nicht? Und dann bitte, na klar erst. Dann schon alles beieinander, kommt meine Winterreifen von Mirling. Schwarz, einmal was anderes. Mein Kindersorg da liegt neben mir, mein Pina Colada Wunderbaum schon auf der Buddel, ja. Und ich riech und, der riecht schon gut. Und der eine Typ da hinten auf einmal, der bei den Schonbezügen, ja. Das ist mir ein bisschen verdächtig vorgekommen, ein bisschen ein Fokuhiller, nicht? Vorne kurz, hinten lang, blond eingefärbt. Der Typ hat umeinander gewählt bei den Garfield-Schonbezügen, bei den Mickey-Maus-Schonbezügen. Und auf einmal scheit der Typ quer drüber über mich zur Pudel 4 zu den Verkäufer. Eine Frage, habt ihr die Garfield-Schonbezüge Pocahontas auch? Und der Verkäufer hat irgendwie, na, da bei der Lauteste auf vergriffen, aber da hast du total Dalmatiner, hätten wir's noch, nicht? Na, das geht nicht, da fliegt sich mein Hund. Da willst du nicht mehr die Garfield-Bezüge sehen, wurscht, nicht? Wie schaut's aus, krieg ich einen Wunderbaum gratis? Na, die Wunderbaum gibt's ja bei den Winterreifen, wo schreiben wir's da, nicht? Man, Sie wollen, Sie können sich gerne einen Wunderbaum dazu kaufen, hat keiner was dagegen. Na, das schauen wir an. Das schauen wir an. Und bei euch einen Wunderbaum dazu kaufen tun, sagt er, der Räuber. Das kann ich ja verraten, ja. Geht wieder hinterher zu den Schonbezügen, ja. Nimmt so einen Garfield-Schonbezug, zieht ihn über den Kopf. In dem Moment hat er gesagt, keiner mehr gewusst, wie es war, ne? Zahlt aus den Hosen, sagt ein Pumpkin, sagt rutz, rutz. Also das hat er nicht gesagt, das hat er gemacht, nicht? Außer mit dem Wunderbaum, sonst hat's pulverisiert. Da fallen mir alle einen Schock. Da stell dir vor, dem geht der Pumpkin los. Das braucht ja nicht einmal absichtlich sein. 1000 Schuster, was der hat, nicht? Das wächst nie aus, da musst du gleich anfangen, nicht? Ich hab... So, na, dann wird es nicht daran gewöhnt sein, wenn das Theater sind. Nicht? Die Verkäufer haben die ganzen wunderbar rausgegeben bis aus dem Regal, ja. Haben den linken Garfeldwein, rechten hat er aufgehabt, den linken haben anfangen müssen mit den Wunderbaumen. Und ich habe mir das eine Zeit lang angeschaut und mir gedacht, okay, gut. Okay. Wurscht, was passiert. Mein kriegst nicht. Und hab die Hand aufgelegt auf einen Pina Colada Wunderbaum, ja. Und haben einen schon langsam da vorne so in die Hosen reinwandern lassen, so. Wir waren mit Grazer, ganz normal, so, oder? Beiläufig halt, ja. Und man dachte, da schaut er vielleicht nicht. Und gut war es bitte. Keine 2 Minuten später fängt der Räuber an, bei allen Kunden die Wunderbaum zu wegkassieren, nicht? Dann war ich froh, dass ich mein Paar mit der Hosen gehabt hab.
Dann ist er geflüchtet und ich will gerade zahlen, gell? Ja, und auf... Oh. Au. Entschuldigung. Bist du deppert? So hat man einen Stich gegeben. Scheiße. Scheiße. Ja, es muss sicher gnad werden. Ich meine, Husen auf jeden Fall nicht, aber... Na, eigentlich gehört er hochgelagert, nicht? Pass auf, wenn ich hochgelagert, das ist das Gescheiterste. So, hoch! Ja, dann krieg ich einen Muskelkater, da ist mir lieber als Bombstad. Na, ich gerät da schon ich darf gar nicht dran denken, weißt du. Die Kabel gehen mir auf, nur weil ich dran denke, weißt du. Scheiß da. Ich bin eh charmiert. Ein Schlaferl war jetzt das Beste. Weißt du, gleich da hinhauen, ein gediegenes Nickerchen. Ich könnte auf der Stelle einschlafen. Ja, das. Na, pass auf, halt, ich darf nicht einschlafen, weil wenn ich jetzt einschlafe, dann trage ich sicher am Blödsinn. Das weiß ich, das kenne ich von mir, das ist eine Angewohnheit. Ich hab immer einen Albtraum, also nicht immer dann, wenn ich schlafe, so 2, 3 Mal in der Woche, immer dann, wenn ich einen geschissenen Tag habe. Ja. Und das Arge an meinem Albtraum ist das, es ist immer dasselbe. Ja, da weiß ich schon, wenn ich dran komme, alles. Furchtbar. Ein fader Albtraum, das muss da passieren. Den habe ich schon ewig, ewig nicht, aber so, wie alt war das? 10, 11, erste Hauptschulzeit damals war es, ja. Das weiß ich nämlich noch ganz genau, weil ich habe den Albtraum definitiv in der Nacht gehabt, wo mich die Mutter, also sie hat, ich war im Zimmer und sie, weil sie, meine Mutter hat vom, nicht weil vom angelaufen hat, eben, sie hat, ja, wurscht, wie es mich erwischt hat, da man nichts beschönigen, wurscht. Dabei habe ich es immer sehr geschickt gemacht, muss ich sagen. Ich habe immer gewartet, bis finster ist in der Wohnung. Mama, Tati fest zageln. Da bin ich hergegangen, weil ich hab da so Poster an der Wand hängen. Ich hab ein bisschen Stimmung gemacht, so, bist du deppert, so. Und dann ist schon da hingegangen, bis in die Früh, gebe ihm Vollgas, wow, auf Langstreckenbewerb. Als Kind glaubst du, das interessiert werden, nicht? Und dann habe ich noch gehabt, ich darf ja gar nicht da denken, habe ich gehabt im Nachkastel drin so meine Utensilien, eine Skibrille, die Skibrille habe ich genommen, die Skibrille habe ich mir aufgesetzt, so. Ja, weiß ich, dass wenn sie nichts ins Gesicht reinspritzt oder was weiß ich nicht. Und dann habe ich gehabt einen Holzkochlefe, den habe ich der Mutter gehabt, so einen alten, schönen Holzkochlefe, habe ich genommen zwischen die Fersen einen Holzkochlefe rein, nicht? Und dann habe ich mir mit der Faust gemacht, in die Tuch in der Loch. Und das hat schön passt, so was so richtig so, na, wie ein Monocoque. Und in das habe ich mich reingesetzt dann. Und mit den Tortenteller von der Mutter, das waren immer die kleinsten, das waren die Spurtlichsten, ja. Da habe ich gelenkt, ja, da gelenkt, da habe ich geschalten. Ich bin gerade Preis durchgefahren. Aber nicht auf Deppert, ich hab gelebt in der Welt. Wirklich, wo ich mich da eingesteigert mit allen drum und dran. Also wirklich alles. Raffenwechsel, Teambesprechungen, Siegerinterviews, wann ich gewonnen hab. Und monatelang ist das super gegangen eben. Und das war dann, das muss gewesen sein, so dass ich jetzt kein Blödsinn rede, das war Hockenheim. Ja, nein. Hockenheim, da hast du mit die lange Gerade vor der Schikane, so eine leichte Rechte ist, ja. 6. Gang voll, Inbegrenzer, ich will gerade anbremsen, ja. Und in dem Moment geht die Tür auf die Mutter im Zimmer, sag mal, Karli, bist du narrisch geworden? Ich sag, jetzt nicht wahr. Sag mal, jetzt weiß ich endlich, wo meine Tortenteller hinkommen heißt, ja, ha? Na, wenn dich der Papa hört. Und der Vater ist schon gestanden im Zimmer, ne? Na klar, den hab ich aufgeweckt gehabt mit den 123 Dezibel. Na, der hat gefällt. Schau dir mal an, da hörst du. Mit Hochlefe, zwischen die Viers. Weißt du, du bist ein Blödmann und sonst gar nichts. Und ich hab nichts dagegen sagen können. Ne? Na, weißt du, was das für die Psyche von einem jungen Menschen heißt, wenn das passiert? Na, furchtbar. WM-Saison war für mich vorbei. Ich hab die Punkte von Hockenheim das ganze Jahr nicht mehr aufgeholt, kannst du vergessen. Ich hab furchtbar geärgert, ich hab da nicht einschlafen können. Hab mir das Poster an der Wand angeschaut, da hab ich so eben einen Turbo-Porsche hängen gehabt in meinem Zimmer. Jägermeister-Porsche. War totaler Jägermeister-Fan, weil ich noch nicht gewusst hab, wie das schmeckt. Und dann hab ich mir gedacht, ja was, vielleicht hat der Papa wirklich recht, nicht? Vielleicht bin ich wirklich ein Blödmann. Und in der Nacht ist das erste Mal gekommen, mein Albtraum. Seit 3 Jahren liege in einem dunklen, finsteren Zimmer. Ich liege da und ich kann nicht einschlafen.
Und es gibt eigentlich nichts Blöderes, wie wenn du schlafst und dabei träumst, dass du nicht einschlafen kannst. Und dann denke ich mir, mein Traum, na ist wurscht. Stehst auf, gehst in die Kuchel, holst dir halt ein Bier. Aber ich bin ja erst 10 Jahre, da darf man noch kein Bier trinken. Denke mir, na wurscht. Hol ich mir halt einen Kakao. Und wie ich aufstehe, bin mein Traum auf einmal merke, dass ich mich da überhaupt nicht bewegen kann. Und da kriege ich Angst und ich schreie ganz laut, schreie nach der Mama. Und wie ich so am Schreien bin auf einmal, merke ich in meinem Traum, dass ich da überhaupt nicht reden kann. Und da denke ich mir das erste Mal in meinem Albtraum, na schön Arsch. Obwohl ich es ja mit 10 Jahren noch gar nicht denken darf, nicht? Aber wenn es Arsch war. Und so liege ich da stundenlang und genau nichts passiert. Aber auf einmal höre ich Schritt. Die kommen immer näher und näher, von weit, weit draußen kommen sie immer näher und näher. Auf einmal geht die Tür von meinem Zimmer auf, es ist Licht im Zimmer und ich wach auf. Und wenn du es träumst, zu einem der Woche, meistens am Dienstag ist klar, dass du am Mittwoch in der Schule nicht ausgeschlafen bist, ist ein kleiner Lehrer aufgefallen, der hat mich dann runtergeschickt zum Schularzt und der hat eine peinlich genaue Untersuchung gemacht, mit allem drum und dran, gefragt, wie es geht und hat alles dazu. Und ja, sind wir draufgekommen, eindeutige Diagnose, Vitaminmangel. Und darum haben wir die Mama jeden Tag in die Schule mitgegeben, mein Abfall. Ja, aber nicht die leibenden, die großen grünen, was schmeckt wie das Haarshampoo, sondern so kleine, so gelbe, so verhuselte, so frisch, saftig, geschissen halt, also wirklich. Ich hab... So kleine verhuselte Äpfel, was machst du mit den Äpfeln? Eintauschen, das sind am besten gegangen die Autobilder vom Autoalbum. Haben wir alle gehabt, alle, wirklich, alle, die ganze Schule, jeder hat das Autoalbum gehabt mit den Bildern zum Einpicken, ja, gesammelt jeder, also nein, jeder nicht, also die Mal nicht. Weil die Mal hat so ein anderes Album gegeben und zwar so ein Schneewittchen, so ein Walt Disney-Album, so mit Schneewittchen und so Bambi und Cinderella und das alles, nicht? Ich meine, das musst du einmal sammeln, auf das musst du einmal kommen, nicht? Aber mir die Buben haben gehabt das richtige Autoalbum. In der Pause am Gang immer Hovi, Tubi, Tubi, nicht, Tubi, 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 nicht, Tubi, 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 nicht, Tubi, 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 nicht, Tubi, und einer war ganz schwarz am Kriegen, das war der 72er Lotus. Der mit dem der Fittipaldi damals Weltmeister wurde, der Schwarze, der John Blair Special, ja. Also wenn du den gehabt hast in deinem Album, naja, dann warst du der Hero. Ich hab ihn nicht gehabt, aber... Ich bin geschissen angestoppt, wie der rauskommt aus dem Zuckerlgeschäft mit neuen Autobilder, gell? Hey, geschissen, na komm her einmal. Was ist, ja? Willst du gleich sagen, was ist? Hast du den 72er Lotus doppelt? Nein, ich hab ihn nicht doppelt. Ich hab ihn selber geht's Gott erst girgt. Fehler geschissener. Dann tauschen wir gleich einen Lotus, nicht? Ich kann nicht eintauschen, wenn ich selber Gott erst girgt hab. Aber was tut mir da davon, hä? Na, kriegst du einen größeren Abfall von mir. Halt dir deine geschissenen Abfall. Sag einmal, wüst, ein Schuck aufs Auge geschissen, hä? Hey, da hast du nie. Bam! Und dann hat er mir geschenkt. Und ich war sicher der gewesen, der das Album als allererster fertig gehabt hat, weil mir haben dann noch mal 3 Bilder gefällt. Dann haben aber die ganzen Beideln aus der Klasse, oder Kameraden, kannst du das sagen, ist ja nicht dieselben, haben wir dann mein Album zugepflastert mit den Schneewittchenbildern von den Weiber. Ich hab Picken gehabt am 72er Lotus im 7. Zwerg, den mit den dicken Brühen. Gut. Das war eine reine Neidaktion. Ja, das war nämlich genau ein Tag. Ein Tag, nachdem ich meine Tati mein Auto von der Schule abgeholt hat. Ja, da haben sie mich schön geschaut. Wir haben gerade die Schuhe ausgehabt und ich hab schon so viel lachen müssen, weil die Mutter vom Geschissenen mit dem blauen Skoda sich wieder 10 Minuten lang in einer Parkluken hat sie sich irgendwie reingekantelt, ja. Auf die sind auf, hab ich dann genommen die Schultaschen vom Geschissenen, ja. Hab so ausbeil, bin auf den sein Federpenal umeinander gehabt. Man nicht besser, nur auf ihn machen und so halt.
Und dann hört das typische Murgeln vom Boxer, gell? Und mein Vater fährt vor mit seinem Auto, voller Stolz. Die Buben aus der Klasse alle, boah, bist du deppert. Na blöd, Mann, Überraschung, was? Hol ich dir mal mein Auto von der Schule an. Ja. Sie geht schön ausgehen, wo mit der Mama beim Bam mehr kaufen. Ja. Hat er Glück gehabt, kann sich hinten einsteigen, kommt, Schuhe abputzen und hat eine zwischen Nylonsackeln hinten in die Sehne Platz. Ne? Und dann habe ich mich hinten reingesetzt, ein bisschen was. Bin gethront. Hinten drin zwischen die Bam-Bam-Sackeln. Hinten drin in unseren Erbsen-Speitgrünen 59er Käfer. Und dann habe ich schon gehört. Die ganze Klasse. Hitler, Bugel, Stoße, Tutel, Kugel, Bursche, boah. Wieso holt nicht der an? Wir wohnen ums Eck. Die Mutter hat mir auch geschaut, Bulli, was ist mit dir? Ist das schlecht, ha? Magst du Apfel haben? Ha? Nein, wirklich. Das war nicht derartige Erniedrigung, ich kann's sagen. Wirklich wahr. Also, da wäre den alten Käfer, gut, okay, den hätte ich ausgehalten. Das hätte ich durchdruckt. Nein, aber mein Daddy, er hat um 17 Minuten länger zum Auspacken gebraucht, als die Mutter vom Geschisserlan. Auf diesen Art bin ich versetzt worden in der Schule. Nehmen wir geschissen an. Und zweiter Platz, Trottel wird dann halt dann lang halten können. Und erst die Firmung hat mein Leben verändert. Ich meine, ich bin jetzt kein religiöser Mensch, Gott sei Dank, aber ich habe die Firmung gewonnen. Und 2 Wogen gegen einen Vorsprung, weil ich bin gefilmt mit dem Bruder auf der Go-Kart-Bahn, auf der Holzbahn, auf der alten, auf der Rutscherten, nicht auf der Orgen, ja. War aber kein leichter Sieg. Wir haben Probleme gehabt im Training, Gottes Willen. Überhaupt nicht zusammengekommen mit der Aerodynamik, wegen meinem Firmungsanzug. Schnell weiß, was schon mal saudeppert ist. Und 3 Nummern zu groß. Ja, dass er bei der nächsten Firmung auch noch passt, gell, Bulli? Und ich hab's Gott sei Dank hab sie durch die Fahrtechnik gut machen können, weil ich mit dem rutscherten Holzboden auch am besten zurechtgekommen bin. Weil es auch gewohnt von der Hand, das Schmierige vom Leinteckel her. Und ich war so... Na, 3 Runden vor Schluss war ich so in Führung, dass man dachte, was ist mit den anderen? Fahren die zurück, was ist mit denen? Meine Eltern haben mir schon gewunken, aber nicht, weil ich so super fahre, sondern weil die schon gemerkt haben, dass ich der überlange Firmungsanzug, weil dieses Rückenteil da, hat sich die Ketten vom Go-Kart eingearbeitet. Mir ist ja nicht aufgefallen. Ich hab mir gedacht, hey, das wird modig, da hat's irgendwas, was ist er da? Aber man hat irgendwie nicht erklären können, weil es mir schon so ein Sitz eingepresst hat, ja. Und ich hab mir gedacht, bitte deppert, das ist sicher die Beschleunigung. Aber es war schon der Zug vom Anzug mittlerweile, natürlich. Und dann sind wir die größten Eier auf der geraden Viere gefahren. Furchtbar, eine Niederlage. Aber ich war Glück gehabt, weil das gehört im Motorsport dazu. Eine Runde vor Schluss hat er nachgegeben, der Firmungsanzug, also das Rückenteil hat's mir in einen ausgerissen, zratsch ist gegangen, ja. Hinten eingezogen die Ketten, ausgepulverisiert, zwupp. Und ich hab alle Zug überholt. Alle. Bin nur eine legendäre Ehrenrunde gefahren, ein bisschen feiern lassen, ne? Meine Eltern haben mir schon gewunken, du, pass auf, die werden links oder rechts, da geht der weiter. Und ich bin dann rein in die Boxenstraßen, haben wir die Ärmel vom Firmungsanzug ausgezogen. Und der Vater hat mir nicht angeschaut, die Herren heute noch schön waren. Aber der Nachmittag, das hat mein Leben verändert, ich schwör's. Wirklich wahr. Ich hab das erste Mal in meinem Leben das Gefühl gehabt, Karli, du bist kein Blödmann. Karli, du müsst mal was anderes. Du, Mama, mir schon überlegt, Mama, du. Also du bitte, ich weiß jetzt schon, was ich werden werde. Du, Mama, ich werde Autorennfahrer. Ja, na fein, du. Sagst du das dem Papa bitte auch gleich, gell? Ja, danke, Mama, ja. Du, Papa, mit der Mama habe ich schon besprochen, die hat nichts dagegen. Ich weiß schon, was ich werden werde. Du, Papa, ich werde Autorennfahrer. Na super, endlich wissen wir's.
Der Blödmann wird Autorin vor, klar, ne? Geht Rudel, komm mal her. Hör auf mit der Zahnwischerei da, gibt Wichtigeres, gab er da. Ja, muss mich schon wieder ärgern mit euch zwei, der Bub, ja. Hast du gehört, was er werden wird? Er wird Autorennfahrer, ha? Von wem hat er denn das, ha? Na, von dir sicher nicht, du Grobler, gell? Du hättest gescheit reden, hat dich keiner gefragt, nicht? Autorennfahrer. Glaubst du, das ist lustig? Hm? Den ganzen Tag deppert mit 200 im Gras umeinander fahren. Genau, Bulli, du, wenn du im Gras fahren willst, dann kannst du ja gleich zur Straßenbahn gehen, wie der Onkel Willi, nicht? Ja, zur Straßenbahn wieder gehen erst. Der Bub macht die HTL. Haben wir uns ja ausgemacht. Ja, nicht mit dir, mit der Mama haben wir es ausgemacht. 2/3 mehr, da ist der Pech, was haben wir Demokratie, ne? Autorennfahrer, mir scheint erst. Glaubst du, das ist bequemer Rennauto oder was, ha? Genau, Bulli, du, da hat der Papa recht. Was glaubst du in so einem Rennauto, wie es da zieht? Du, da bist ja nur verkühlt. Autorennfahrer ist blöd. Magst du nicht lieber einen Apfel haben, ha? Nein, ich will keinen Apfel haben. Und nach 2 Jahren HTL, was mir nicht scheißegal, was ich will. Das vergeht er dort. Mir war dann eigentlich nur mehr wichtig, dass ganz wurscht, was ich bin, und mit dem, was ich bin, man das leisten kann, was ich haben will. Mein Tourbursche. Jeden Abend von Einschlafen habe ich mir angeschaut. Das Poster an der Wand. So geil, ha? Ein Lebenstraum. Und auf einmal an einem Abend ist mir da was aufgefallen, da war nämlich noch was oben. Da landet mir am Spoiler von meinem Porsche. Und ich denk mir, aha, ja, das ist sicher der Tankwart, nicht? Ich mein, so blöd schaut kein Tankwart, den haben sie aus, ne? Und von dem Moment an hat mich aber die Blondine am Spoiler mehr interessiert als der Porsche selber. Ich hab mich nächtelang mit der Blondine beschäftigen können. Gut, okay, ich bin schon meine Caprice auch gefahren natürlich. Ne? Nur geschalten habe ich halt dann irgendwann einmal nicht mehr mit Hochliffe. Und das wird auch Fahrt, wie man aus Erfahrung weiß wahrscheinlich. Und ich hab mir gedacht, okay, Karli, wurscht, ist soweit, du musst dich verlieben. War für mich total einfach, weil ich hab alle Voraussetzungen gehabt. Also geografisch. Nein, wirklich, ich hab gehabt, genau gegenüber von der HTL war die Handelsakademie. Und das war super. Weißt du, nach der Schule gemütlich umgehen, schauen, was da zu Hause kommt. Darf ich mich kurz einmal schauen, oder was, ja? Aha. Kannst du dich umdrehen, auch oder so, ja? Aha. Okay, war wurscht gewesen, ja. Nächste geht schon. Aha, ja. Okay, du, wenn du in der Warteschlange Platz nimmst, bitte, ja, danke, geht schon. Nächste. Und da hab ich's gesehen, die Astrid. Weißt wie lieb? So eine kleine, zarte, so halblange, dunkle Haare gehabt, ja. Und so Augen. So, wo ist der mit der Kamera? Hey, so, hat er, du, hast der, so, schau, so Augen. Jetzt ohne Finger, also in echt, also so. So. Also allein wegen die Augen hast du es gerne müssen. Ja. Und ich war eigentlich total verknallt, habe ich das auch gleich ganz charmant und elegant, habe ich ja gesagt, cheers, heißt ich. Wie schaut's aus? Willst du mit mir gehen? Und sie hat gemeint, ja, das ist prinzipiell lieb von mir, aber sie fährt lieber mit dem Pauli, als das mit mir geht. Ja klar, weil der Pauli hat schon gehabt ein zweisitziges Moped. Und ich eine einsitzige Schülerfreikarten, war jetzt weiter. Das war damals die Zeit. Wenn du gehabt hast, ein Moped mit einer roten Tafel, ja, das ist gegangen an 40er, dann warst du eine arme Sau.
Und es kommt so schwarze Blech hinten um und dann hast du einen Strafen. Der Bogen ist gegangen. 80er, 85er, naja. Dann war es da warme Sau. Aber wenn du es gehabt hast, das rote Blech, aufgebogen, dass keiner lesen kann, dann war es der harte Sau. Und ich wollte immer viel lieber sein hart als warm, obwohl ich jetzt im Nachhinein betrachtet, ja, Bayern Eier war sehr wurscht gewesen, nicht? Du Mama ist folgendes, und zwar, Mama, ich habe mich da ein bisschen verliebt und so, und ihr könnt mir dabei was helfen. Ja, na fein, du, sagst das bitte dem Papa gleich, gell? Ja, danke Mama. Papa, mit der Mama ist schon besprochen, die nichts dagegen. Ich bin da ein bisschen verliebt und so, und ihr könnt mir mal helfen. Und zwar, ich wünsche mir zu meinem 16. Geburtstag eine grüne, eine wasserkühlte Chap. Was willst du? Mit dem habe ich nicht gerechnet, aber okay. Vielleicht werden ein paar Grad sentimental. Hast du auch die Violette gehabt? Was ist ein Zapf? Nicht ein Zapf, Papa. Ein Zapf, ein Zünder, ein Moped, Papa. Also ein Moped, der redet Deutsch mit mir, da, blöd Mann. Klar, sicher, zum Geburtstag kaufe ich da ein Moped. Fahren wir gleich zum Bam-Bam, vielleicht, da sind sie im Angebot, nicht? Mir scheint, du. Da kannst du auch anschminken mit deinem Moped. Ja. Du dann für einen Autoführerschein hast du meine volle Unterstützung. Das ist was Vernünftiges, ja, das fällt nicht um, also nicht so leicht, ja. Aber ein Moped kommt mir nicht ins Haus und dir auch nicht, so schaut's aus. Droh, komm her, hör auf mit der Zahnwischerei den ganzen Tag, ja. Komm her da, ich muss wieder mit ärgern mit euch zwei, ja. Der Bauer, hast du gehört, was er will zum Geburtstag, die freche Laus? Ein Ding will ein grünes Zapfel wieder haben von mir. Ja, geh erst, Hansel, nicht ein Zapfel. Ein Apfel wieder der Bulli, gell? Ist doch genau das passiert, was ich gewusst habe, dass passieren wird, weil es passieren muss. Die Astrid hat sich dann in eine grüne, in eine wassergekühlte Zünder verliebt. In einen Sautrottel, was? Lange, fette Haare, 1000 Wimmerl im Gesicht, ja. Aus der Pappen mehr gefällt als aus der Rennbein von der Zap. Was heißen will. Aber die beste Zünder beim Bezirk, wirklich wahr. Schön gemacht, mit einem hochgestellten Bangel, weißt du, so, mit Flachgeisen, dass wirklich schon mit Leibwand umsitzt. Zugelegte Fußraster, nö. Und nicht ein gerader Lenker, nein. Hau im Hagel und das auf die Eier spießt, wenn du anschmolzt. Nö. Der Depperte gefahren immer ohne Helm. Nicht ohne Helm, mit beiden Helmen. Da den von der Astrid und da sein. Ein CW wird wie ein Schuldofe. Nö. Ich hab tausendmal sagen können zur Astrid, was willst du mit diesem Menschen? Schau dann an. Bitte denkt er die Zünder weg. Ist nicht gegangen, weil das immer umgesetzt wieder auf am Schlafstall. Ich schwör's, da habe ich argumentieren können. Eine Broden, Kabeln heraus bis zum geht nicht mehr. Sinnlos. Diese Zündab hat einen derartigen Eindruck gemacht in dem links abbiegenden VW-Bus. Nach dem Nachmittagsstunde war es einmal auf der Laxenburgstraße, vor der Bushaltestelle. Da sind sie zu dritt eingeschlagen. Der Sautrottel, die Astrid und die Zündab. Und die Polizei hat nachgemessen, laut der Bremsspur, höret und staunet, hat er oben gehabt 110 Stundenkilometer. Nicht der VW-Bus beim Mobbing, weil der war ja umgeflogen. Nein, der Sautrottel und der Zap. Und da muss ich eins sagen, bitte. Ein 110er mit roten Tafel passt, oder? Man, na ehrlich, ja.
Nur wenn ich die Polizei anstoppt, mit einem roten Tafel und einem 110er, ei. Na, was sagen wir da, Herr Sautrottel? Na gut, der Sautrottel hat nichts mehr gesagt, weil der ist nicht durchgekommen. Also jetzt weder durch den Puls, noch in der Gesamtwertung, aber die Astrid, die hat einen Klick gehabt. Die ist mir bedingt durch das hochgestellte Bangel, ja, ist die über den Bus drüber. Ja, und dadurch war es für sie, wirklich, die ist ja geflogen endlos. Die ist geflogen und geflogen und geflogen und geflogen und geflogen. War total glimpflich für sie. Den Cheverei heute machen wir noch. Das ist das Blären von der Zart, das Gunga. Ich habe auf die Nacht auch nicht einschlafen können. Nein, mir war schlecht vom Morgen her. Du, wenn du das nicht gewohnt bist, das viele Blut und so, das trat jetzt zusammen ein bisschen, so vom Morgen her. Ich hab dann an die Erste denken müssen im Spital und so. Ich meine, ich wollte mich anlenken, ein bisschen mit dem Bursche und mit dem Tankwart. Das ist auch gleich erledigt, ne? Habe ich noch gedacht, na sehr, was man die Astrid, ja. Wenn die einmal ins Spital rauskommt, was die dann alles nachschreiben muss. Und ich liege im dunklen Zimmer, ich warte, dass ich die auf geht's Licht an. Und ich aufwache und in die Schule gehen darf. Und die Tür geht auf, es ist Licht im Zimmer und ich wache das erste Mal nicht auf. Ich sehe auf einmal, wo ich bin. Ich liege in einem dreckigen, angefuckten Spitalszimmer. Gar nicht gemütlich. Und die, was bei der Tür da reinkommen, haben weiße Mäntel an. Ein Mann und eine Frau, der Arzt und seine Schwester. Und ich frage den Arzt, Herr Doktor, was ist mit mir? Bin ich krank? Aber ich kann nicht reden. Darum gibt mir der Arzt keine Antwort. Und die Schwester kommt auf mich zu und ich hab so Angst, dass mir die irgendwas antun will. Eine Spritze geben oder noch was Ärgeres. Aber ich hab das Urglück, weil die geht an mir vorbei. Sie geht zum Kopfteil von meinem Bett, wo da so ein kleines elektronisches Gerät steht. Mit lauter so Kabeln und so Schleicheln. Und das Gerät, das blinkt so lustig. Und das Gerät, das macht dann so piep, piep, piep. Wie wenn da beim Handy der Akku ausgeht. Und ich sehe diese ganzen Kabel und die Schleicheln, das geht alles irgendwo in mich rein. Und ich denk mir, arger Traum, Karli. Und auf einmal beigt die Schwester an, zum Netzstecker von dem Gerät. Und ich denk mir in meinem Traum, na hat die Alte der Blitz beigt? Die kann mir jetzt in den Stecker rausziehen. Und ich schreie ganz laut, den Stecker bitte, zahl's mir den Stecker raus, bitte. Aber ich kann nicht reden. Und die Schwester, sie beigt sich an, sie zahlt am Stecker an und ich wach auf. Und die Astrid hat ziemlich Maße gehabt, die hat dann nämlich ein Mörderschmerzensgeld gekriegt, von den Eltern vom Sautadl, dann nach 1,5 Jahren, wie es aus der Rehab entlassen worden ist. Die hat es dann aber irgendwie nicht gut verwenden können. Nein, die war dann, da war es ungeschickt irgendwas. Der Haag hat es gleich mal nicht fertig gemacht und dann hat es ein bisschen ins Tschechern angefangen, so Alkoholprobleme auf gut Deutsch und ja, mein Gott, ich weiß nicht, vielleicht auch, weil sie so gekränkt hat natürlich nicht, wegen der Riesenarm im Gesicht und wegen einem hängenden Auge und so, wo seit dem Unfall, das ist vielleicht auch ein Grund, ist nicht? Man kann in einen Menschen nicht reinschauen, das... Gut, aber wurscht, die Zeit heilt alle Wunden, hoffentlich. Na, jetzt im Nachhinein lacht man über so Sachen, gell? Was? Wirklich mal, ich denke jetzt im Nachhinein, über was man sich alles in der Jugend ärgert, gell? Über Nichtigkeiten, die es nicht wert sind. Über nix. Wirklich, ich hab damals zum Beispiel Brot und Wasser gehört, wie mir der Daddy mit Käfer von der Schule anholt. Ja? Das war für mich die größte Erniedrigung und alles und furchtbar. Und wenn ich jetzt denke, ein alter 59er Käfer, was? Weißt du, so mit der kleinen Scheibe der?
Ja, so mit den ganz schmalen Reifen, so ganz schmale Reifen, ja. Die mit den roten Blinker hinten, wo du um die orangen Blinker was draufgeben müssen. Die. Also mit den roten und was umlassen müssen. Ja, genau so ein, ja. So ein hellgrün, so ein Pastellgrün. Erstbesitz von meinen Vatern. Weißt du, schön aufpoliert wie ein Speckschwartel, ja. Das gar nicht dünne Lenkerl, gell, ja. Also wirklich ein süßer, kleiner 59er Käfer. Ja. Also wie ich das Scheißhäusl gekostet hab, ich kann's kein sagen. Und ihm gefällt der Scheißdreck auch noch, bitte. Das ist ja, oder da. Den hast du verdient. Jedes Mal, wenn ich einsteigen müssen, dieses grüne Geschwür. Jeder Muttertagsausflug. Ich hinterdrin zwischen der Großmutter, ja, Palmersmünze und Gladiolen. Fuhren die Mutter, der Vater, in Käfer, alle die Goschnofen. Bis auf die Palmersmünze und die Gladiolen, ja. Und mein Vater ist was zusammengefahren. Der war gefürchtet. Ja, die Fiaker haben am Kost, weil sie nichts überholen haben können. Ja. Der hat einen Vorstil gehabt, der ist durch von das Helenental, von Alland nach Baden, ohne Lenken. Ja, der hat nicht gelenkt, der hat nachgeschoben. So, da. Da ist er gesessen, da die Scheibe und da hat er gelenkt. So. Und damit jeder sieht, Jesus, schau, da vorn vor der Sautrottel. Hut! Das muss aber damals der Auftrag gewesen sein. Ja, er hat nicht lachen vor dem Krieg. Das ist historisch belegbar. Ja, vor dem Krieg ist einer gegangen zu meinem Bursche. Grüß dich, Herr Bursche. Sehen Sie den Sautrottel mit dem Hut, baut so ein Auto rundherum. Ja. Nee. Irgendwann haut's mir über die Leitplanken. Aber wurscht. Wirst dann gleich wieder spielen, dann haben wir sicher einen Applaus. Und die Eiergänger bauen ja das schon wieder. Und was ich nicht verstehe, was mir überhaupt nicht eingeht, ja, dass die für die Verkehrssicherheit verantwortlichen Menschen in diesem Lande, sie machen Radarkontrollen. Die sollen ja mal Hutkontrollen machen. Ja. Aber können sie nicht machen, ne? Na geht ja nicht. Wie willst du das kontrollieren? Wie soll da ein blöder Hut auffallen? Macht euch bereit? Wenn du selber eine Trottelkappe aufhast! Sauberlot. Und mein Vater hat sich immer kommentiert beim Autofahren. Der hat immer die Goschen offen gehabt. Super HC Lenker, super so zweiter Gang oder da war Kuppel da war Kuppel oder da HC, ja, super, ja. Scheibenwischer, Spiegel, Seite, Schulter HC. Und mich da auch kommentiert. Mein Vater hat mein halbes Jahr lang beim Autofahren kommentiert. Wie er neben mir gesessen ist. Wie wir einen Führerschein gemacht haben miteinander. Mit dem Edeltafel. Mit dem erbsenspätgrünen Geschwür. Ich wollte machen einen Schnögers in der Vorschule, nicht? Ja klar, einen Schnögers machen wir, ja. Du, lern einmal langsam vor, bevor wir schnell fahren, ja. Und da bin ich Bezirksrunden gefahren mit meinen alten Herren, weil er sich ja sonst in Wien nirgends auskennt. Immer von daheim zum Bam Bam, Bam Bam, Ham, Bam Bam, Ham, Ham, Bam Bam, Ham, Bam Bam, Ham, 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 Bam Bam.
wo mir aber jeder kennt. Wie von einer Pudel haben Sonnenbrillen da wie klingt. Da haben wir nur mehr Fragen von der Vorschule. Nichts anderes mehr geredet worden. 1000-mal am Tag hat er mich angerufen, den Vertrauensgrundsatz. Da, dir lass mich bitte, ich will nicht mehr, mag nicht mehr. Magst du lieber einen Apfel haben? Na! Es gibt zwei Sachen in meinem Leben, die auswendig gelernt habe. Ja? Den Vertrauensgrundsatz und die Bürgschaft. Und von beiden habe ich keine Ahnung, um was es da geht. Null. Aber auswendig jederzeit. Ich habe den so gut kennen, den Vertrauensgrundsatz, dass ich mir sicher war, den kriege ich 100%ig nicht zur Prüfung. Aber wie ich dann gesessen bin in der Rossauer Kaserne, in diesem herrlich eingerichteten Zimmer, wo du dich gleich so pudelwohl fühlst, weil es glaubst, jeden Moment kommt einer rein und haut da einen entgoschen. Uns in einer Reihe, die Prüflinge, am Tisch gegenüber das Arschloch. Und ich, weil ich noch nicht drauf war, wollte mir für mich selber ganz einfach in Vertrauensgrundsatz durch den Kopf gelassen. Weißt? Nicht depperter Kalli, aufwärmen, eingerufen. Weißt? Ganz ohne Stress durchrattern, suppe. Ein bisschen die Nervosität wegnehmen, weißt? Für mich ganz ohne irgendwas, zap. Ganz locker. Der fällt mir nicht ein. Aber nicht einmal ansatzweise. Ich habe das dann irgendwie durcheinander gebracht mit der Bürgschaft, ne? Zu dir ist dem Straßenbenutzer die Damen vertrauen. So Chance, ne? Und auf einmal, wo ich weg oder was anderes denkt, der dann in mir bist du, der was, ne? War ich wieder da. Der Vertrauensgrundsatz angespeichert auf meiner Festplatte. Datei wiederhergestellt. Und genau in dem Moment sagt der Prüfer, junger Mann, wie geht denn der Vertrauensgrundsatz bitte? Ha, super, kann ich. Schön für Sie, aber Sie sind noch nicht dran. Gell? So. Herr Meier, Vertrauensgrundsatz bitte. Was bitte? Na, hat der einen Sprung in der Schüssel? Das ist eine Arschfrage, ne? Kann ich eine Satzfrage haben? Ich kann zum Beispiel die Ampel erklären. Rot und grün und gelb ist auch schwer. Na, wollen wir eine Frage. Ich kann ja meinen Vertrauenssatz singen, ne? Ja, ist ja leicht. Ja. Also, auf gut Deutsch, ich kann mich auf die anderen vertrauen. Außer was ich von der Wende so deppert, da passe ich auf, ne? Herr Meier, geht das ein bisschen genauer? Ich meine, was meinen Sie mit Depperte, hä? Na, Depperte, was wollt ihr erklären? Na, bitte, na, da mal rüber, bitte. Normale Depperte, ganz normal. T, normale. Ja, Kinder, Pensionisten. Na, was jetzt? Ah. Kann ich eine neue Frage haben, die haben mich unterbrochen. Na, was der Kinder, der bei den Kindern, nicht der bei den Kindern, normale Kinder, halt der bei den, Pensionisten, Radlfahrer, Angesoffene, Opelfahrer, der bei den halt, ne? Okay, Herr Meier, würde ich sagen, Sie kommen in 14 Tagen wieder, bitte, ne? 14 Tage? Das ist leid, soll da draußen, wenn du da wisst es, ne? Kriegt der meine Frage, ne? Na, ich fix und fertig, natürlich, ja. Und genau in dem Moment sagt der Prüfer, na, da ist so goschert worden. Kennen Sie meinen Vertrauensgrundsatz? Ich? Ja. Ja, kann ich, danke. Der Vertrauensgrundsatz lautet, jeder Straßenbenutzer darf vertrauen, dass andere Personen, die für die Benutzer der Straße maßgeblichen Rechtsvorschriften befolgen, außer er müsste annehmen, dass es sich um Kinder sehe oder Behinderte mit weißem Stock oder gelb. Eher Arm, Binde offen, sichtlich Körper, Behinderte oder gebrechliche oder um Personen handelt, aus deren augenfälligem Gehabe geschlossen werden muss, dass sie unfähig sind, die Gefahren des Straßenverkehrs einzusehen oder
sich diese ein, sichtgemäß zu verhalten. Der Prüfer hat mir angeschaut, hat nachgelesen. Und es hat alles gestimmt. Ich hab gehabt meinen rosa Lappen, nicht Swetex, aber in Führerschein. Die Lizenz nicht zum Töten, obwohl. Schon auch, ne? Und ich war so stolz auf mich, kann's sagen, wirklich war. Ja, servus. Mir gedacht, ja. Und auch meine Tati war stolz auf mich. Und mein Vater hat zu meinem 18. Geburtstag ein Riesenfest gegeben. Ein Riesenfest. Alle hat er eingeladen. Alle. Alle, die Mama und mich. Zum Chinesen auf ein Mittagsmenü. Und dort, beim Chinesen, nach die bachenen Bananen, hat mein Vater dann die Hosen runtergelassen. Und wie er dann vom Häusl zurückgekommen ist, hat er noch eine Runde Schnaps ausgegeben für alle. So. Blöd, man, dass wir jetzt ein Ende kriegen der Fälligkeit. Also die Mama, die uns doch ein Geschenk, da wir nicht lang um. Der Bausparvertrag ist fällig von uns beiden und wir werden endlich der Hausbau und der Blätter da fangen. Wir werden das Geld eben dazu verwenden, dass wir damit die Mobilität für deine weitere Zukunft ermöglichen werden. Blödmann, ein geschenktes Haus. Also die Schnapseln, ja bitte. Danke, ja. Mein Bruder hätte Geburtstag, nicht? Oh, er sagt, oh. Happy birthday to you, happy birthday to you. Mir war schon ganz klar, dass ich mir einen Bausparvertrag für meine Eltern natürlich keinen Turbo-Porsche kaufen kann. Ne? Und ich muss auch ehrlich sagen, es war mir damals scheißegal, was mir erstes Auto sein wird. Hauptsache es hat 4 Raum. Machen wir uns gleich was aus? Darf's nicht bei Sachen mitreden, wo ihr euch nicht auskennt. Na, schau. Das hält nur die Partie auf, die müssen da wieder spülen, das kostet mir wieder Geld. Ja. Gegen Erdpauschale. Also, ein Auto, scheißegal was, Hauptsache es hat Liegesitz. Ich meine, ich mach's das auf 4 Rollen, das hufst mir vor, nicht? Also, Liegesitz, ein Spurtlenkerl so klar, dass ich mit Handschuhen auffahren kann, wenn es sein muss, ja. Bisschen tiefer gelegt sollte das sein, schöne breite Buchsel umhaben, Spoiler vor und Spoiler hint. Ein Pioneer-Pickerl in der Heckscheibe. 110 PS soll er haben, schwarz soll er sein. Ehrliche 23.000 Kilometer um und nur 49.000 Schilling der verkosten. Und ein Golf GTI zur Zeit. Und zufällig steht genau der Wagen. Genau dieses Auto. Der Wagen meiner Träume steht bei einem Autotandler draußen in Floridsdorf. Beim Autohaus Jörg. Einfach ehrlich. Einfach Jörg. Den, was ich verdient an eingeladenes Häuptling. Kommen Sie weiter, junger Mann. Sehen Sie selber, der Wagen beieinander ist. Ne? Top-Zustand, keine Kilometer um. Hat einen alten Mann gehört? Der ist ja nur in der Garage gestanden. Noch nicht der alte Mann. Ich muss dann ganz ehrlich sagen, geht die und das Geld reißen sie aus den Händen. Und darum ist ja auch das Auto der Woche. Seit 9 Monaten. Und sie haben ein irrsinniges Glück, junger Mann. Eigentlich wäre er schon verkauft. Ja, warum soll ich sie anlegen? Habe ich nichts davon. Ich hab vor 10 Minuten das Verkaufsschüttel wieder rausgenommen aus der Scheibe. Ja, der hat angezahlt gehabt, alles das Auto. Hat mir angerufen vor einer halben Stunde, dass er vom Kauf zurücktritt.
Wenn ich mit denen seine Frau ist plötzlich übers Wochenende an einer unheilbaren Krankheit erkrankt. Und er braucht das ganze Geld jetzt für die Scheidung und so. Und also, wenn sie wollen, machen wir gleich einen Kaufvertrag. Ne? Das hat sie aber keinen verdient. Und ich habe schon gesehen, der hätte es einen verdient, aber es war zu wenig. Mitleid. Ich habe schon gesehen, ich mit meinem schwarzen, tiefergelegten GTI, mit dem Pioneer-Pickerl, ja, auf der Südosttangente, den ersten Mann da vor mir herjagen mit einer 80er. Und genau in dem Moment, wie überholen wir auf einmal, Happy Birthday to you, Happy Birthday to aus mit der Singerei, das ist ein Zumutung. Und keiner bestellt da, aber gleich zum Heiligen geht keiner her, sowas. Bananen geht's mitnehmen, es hat schon kalt und zart und Pixi ist was, es klumpert. So, solche Schlitzohren, also Augen, wurscht. So, Alter, dass wir das zu Ende kriegen. Also blöd, das wird dann nicht wegen der Fährlichkeit damit lang umeinander. Die Mama und ich haben uns gedacht, dass wir den Bausparvertrag eben dazu verwenden werden, dass wir uns ein neues Auto, also Auto ist übertrieben, einen Mexiko-Käfer nehmen wir uns. Da bauen sie mir noch, Gott sei Dank, ins Über mit Schiebedach. Ja. Und ich weiß, du hast ihn im Laufe der Jahre lieb gewonnen. Er gehört dir, der alte Käfer. Und dort beim Chinesen haben wir gedacht, okay, so, und jetzt gehe ich her und ich fähre mir die Haare rot. Ja, ich lasse mir die Haare rot färben, ich lasse mir einen Irokesen schneiden, damals war es noch gegangen. Ich nagel mir 27 Flinsel ins Oberwaschleine. Lass mir Fuck aufs Hirn auf tätowieren. Und ich nagel mir Fleischhall ins Knie. Einfach um ein Zeichen zu setzen. Aber dann habe ich eine bessere Idee gehabt, dass die Anarchie, Herr Jörg, das gut, können Sie nur mich erinnern? Nicht, wurscht, ich bin der. Ja, ich war da vor mir ein Gedicht, weil immer da steht, das wollte ich fragen, wie schaut's aus, Herr Jörg? Wann Sie interessiert noch einen Eintausch? Der alte Käfer, mit was steht in der Liste? Junger Mann, der steht in keiner Liste mehr. Der steht nicht mehr in der Warteliste für einen Autofriedhof. Schauen Sie noch um, ich meine, kann man da keinen Schlaf ins Geschäft einstellen, ne? Ich bin ja kein Schuhverkäufer. Aber wissen Sie was? Weil Sie mir so sympathisch sind, was haben Sie denn vorgestellt da so? Für einen alten Schirm, ha? Ja, nicht die Welt, was ich so um die 20.000, nicht? Was? 3.000? Nein, das ist ein Scherzl. 3.000? Okay, treffen Sie in der Mitte, ja? 5.000, okay. 5.000 für den Käfer. Sie haben da angeschrieben den GTI um 49 sicher. Okay, was machen wir da preislich? Nix, aha, ja. Okay, kann man drüber reden. Das heißt, ich muss dann 44.000 Schilling aufzahlen. Gut, Herr Jörg, ich habe da einstecken 2.500 Schilling. Das ist das, was ich mir von der Schulmilchaktion, also das ersparte. Und das ist zu wenig und daher, dass mir leid, dass ich Sie belästigt habe. Vielleicht ein anderes Mal in 10 Jahren, da schauen wir irgendwann einmal ein anderes Mal. Hey, junger Mann, kommen Sie zurück, lassen Sie den Kopf nicht hängen. Jetzt, ne? Sie wollten das Auto nicht bar zahlen. Wer macht denn das heutzutage? Sind Sie gescheit? Da verlieren Sie viel zu viel Geld auf einmal. Wenn Sie wollen, machen wir einen kleinen Privatkredit. Ich meine, ich habe ja nichts davon, nicht? Aber wenn ich Ihnen helfen kann. Ganz unbürokratisch, ich brauche nur eine Unterschrift von Ihnen, eine Gehaltsbestätigung am Bürgen und es pfeift. Ja, Sie sind so lieb zu mir, Herr Jörg, aber das ist ja, ich hab ja kein Gehalt, ich bin ja Schüler und ich habe ja keinen Bürgen, ich habe nur Eltern und ich dürfte das eigentlich gar nicht wissen. Ist ja wurscht, all das Auto jetzt habe ich ja nicht, ist egal. Nein, ist ja wurscht, macht dann ist scheißegal, das ist ja alles ein Schatz, mein Leben ist das letzte Arschloch, für mich ist die Welt damals zusammengebrochen, ich schwör's. Meine Welt. Dort am Autoplatz in Floridsdorf. Ach Gott, ich hab mir das alles so schön vorgestellt gehabt, weißt? Donnerstag kaufe ich einen GTI,
Freitag würde ich in GTI am Verkehrsamt und mich beim GTI-Club Opel-Jagdgeschwader an. Und am Samstag war ich schon gefahren, ich und mein GTI, aus in die weite Welt. Hütteldorf, Jugendheim Benzing, zur großen Schulschlussparty von der Handelsakademie. Da war ich vorgefahren mit meinem schwarzen GTI und alle am Parkplatz schon mal bis tot. Und ich war runtergegangen zur Tanzfläche, ohne Auto, wurscht. Hätte ein bisschen geschaut, was da so rennt. Und ich hab ihn rausgeholt, mein GT-Schlüsselanhänger. Ich hab mich kurz gewunken damit und Mädels, Schlagzeug, geht's weg, aus, geht's weg, pfui, aus, jetzt geh, widerlich, hört's auf, bitte, aus, geht's weg. Ich kann da jede mitmachen, geht's weg, pfui, weg, alle, weg, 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 weg. Na bitte, an Runden können sie auch. Hätte ich ein kurzes Casting gemacht dort unten, in der Tanzfläche. Und die Gesamtsiegerin hätte ich genommen, hätte ich eingesetzt neben in mein GT. Hätte eine kleine Besichtigungsrunde gemacht mit ihr durch Hütteldorf. Bei jeder Kreuzung hätte ich einen Gummi liegen lassen. Also jetzt zuerst einmal von den Raffen, nicht? Dann war ich vierig gefahren, die Hütteldorfer. Und von der Hütteldorfer Straße, ja, war ich eingegangen in die Hüttelbergstraßen, aber am Rutscher. Das heißt, einmal kurz anpendelt, zgunga, dass man schön kommt von hinten, weißt du, ja. Und dann am Bauersleit, über alle 4 Radeln, schön auf Zug, so knapp am Hydranten vorbei, ja, dass die Maus in mir glaubt, so und jetzt stirbt's. Und dann war sie natürlich schon extrem verliebt gewesen in mich. Und knapp bevor ihr Speim gekommen war am Kuschelrock Dreische, dem kommen planmäßig. Und ich hätte zu ihr gesagt, Fürste, tut mir leid, ich muss ausdrucken, ich hab das in mir. Aber wenn du willst, wir können eine kleine Pause machen. Ja? Okay. Jetzt sind wir zufällig in der Nähe von der Jubiläumswarten. Wenn du willst, stellen wir uns auf. Ja? Tun wir ein bisschen Sterne schauen. Und dann oben am Parkplatz von der Jubiläumswarten. In dieser lauen Sommernacht unter dem Sternenhimmel hätte es ausgegriffen und dann hätte es heimgebracht. Aber mein grüner Käfer vom Daddy, da kann ich keinen Gummi liegen lassen bei der Kreuzung. Also übersagel ich mich mit Gummibällen und hast beim Fenster raus, ne? Und da hab ich mir gedacht, okay, gut, wurscht. Ist halt so. Frage ist nur, Kalle, was machst du mit deinen 2.500er? Naheliegend war gewesen, dass ich das mache, was jeder dritte Österreicher jetzt statistisch gesehen in meiner Situation macht. Ich gehe her, ich nehme meine 2.500er und ich kaufe mir 100 Cola Rot und werde Alkoholiker. Und dann habe ich mir gedacht, nein, so leicht mache ich es euch nicht. Ich nehme meine 2.500er und ich investiere es. Ich leg's an. Ich tue ihn. Große, fragende Mädchenaugen schauen mir an. Naja, Mädels, jetzt kommen die Fachausdrücke. Haha. Aber Schneewittchen-Album hast du voll gehabt, ne? Nein. Also. Ich tune ihn. Hör zu, jetzt lernst du was. Ich frisiere ihn auf. Ich mach mir... Bist du jetzt tot? Hallo? Na. Du, nicht deppert sein. Ich tune ihm den alten Käfer. Ich mach mir einen Feuer auf. Ich frisiere ihn. Ich fahre zur Edelschmiede, zum Forstinger. Ich kaufe alles, was gut und teuer ist. Schwarze Folien für die Scheiben hin zu meine Picken, ja. Dass keiner mehr sieht, wer drin sitzt, ist schon viel gewonnen. Dann hinten auf ein Aufkleber. Follow me if you can.
So als Häkel für die Kabinenroller. Grüß Sie, und dann hätte ich noch gern, da brauche ich diese, da gibt es so rosa, so Stirnbandel für die Nackenstützen, ja. Da brauche ich die, keins, weil ich habe keine Nackenstützen. Aber was gibt's Neues am Wunderbaumsektor? Lavendel, was? Grüner Apfel, sagen wir, bist der oder was? Da war mir sicher Schüler dort, beim Forstinger. Lagerarbeiter gesucht. Und da werf ich jetzt Entscheidung zum Treffen eigentlich fürs Leben, wenn wir uns ehrlich sind. Nicht? Entweder das hältst nicht durch bis am Schluss. Nein, ich sag's nicht. Entweder ich nehm die leibende Hocken beim Forstinger, ich kauf den GTI und ich wetz am Samstag auf die Jubiläumswarten. Oder ich maturiere. Ich fahr Bezirksrunden mit dem grünen Geschwür und ich tu ein Jahr lang noch mit Tankwart Probe holen. Ta ta da, ta ta da, ta ta da, ta ta da, ta ta. Und das war's 1-0 für den Forstinger, meine Damen und Herren. Und mit der Arbeitsbestätigung vom Forstinger war ich dann zurück beim Herrn Jörg. Dann sind wir gesessen, ich und der Jörg in seinem Wohnwagen. Nicht, wenn wir auf Urlaub gefahren sind, sondern der hat sein Büro total originell umgebaut gehabt, der Wohnwagen. Und ich bin gesessen in dem Wohnwagen, hab durchblaut, in Typenschein. Ich weiß nicht bis heute, wer von den 16 Leuten jetzt der alte Mann war, nicht? Aber irgendeiner wird das schon gewesen sein. Und der Herr Jörg hat geschrieben, ein großes Schild, VW Käfer, Baujahr 59, Liebhaberfahrzeug, Rarität 35.000, hahaha, 35.000, na dann müssen sie aber einen Depperten finden, ne? Sie werden gar nicht glauben, wie viel Deppert es auf der Welt gibt. Weißt du, das gerade sagen, da ist mir was aufgefallen, und zwar bei meinem GT beim Starten, da ist so ein leichtes Klackern von der Maschine. Das ist normal. Wer so lang gestanden ist, ne? Wenn Sie fahren 5 Kilometer und das leichte Klackern ist weg. Genauso war es. Nach 5 Kilometern war das leichte Klackern weg, war ein heftiges Schäbern von der Kurve her. Aber ich mit meiner Ausbildung von der HTL, ich habe gleich gewusst, was zu tun ist. Ne? Na sicher. Ich habe nur die Hi-Fi-Boxen von meinem Kinderzimmer, habe sie hinten eingebaut, schon der Rückbank rein in mein GTI, habe mit einem 12er Bruder 4 Löcher in die Auspuffgrüne reingemacht und das Schäbern war weg. Und die schwarzen Folien, die eigentlich jetzt da gewesen waren für den grünen Käfer, ne? Aber jetzt ehrlich, ne? Ein schwarzer, besser, tiefer gelegter GTI, ne? Und dann hast du hinten die schwarzen Folien in der Scheibe, ne? Na, ist das? Na, ist das? Ne? Ist das ein Scheißhocken, die Folie reinbiegen, ne? Lauter Falten und Blasungen sind in die Holzfolie! Am besten sogar auf der Windschutzscheibe, da haben wir Zeit lassen. Mit dem Föhn faltenfrei 2,5 Stunden die Folie aufgepickt. Faltenfrei, wirklich so vom Feinsten. Schön mit der Saftung, da weißt du, das ist ein Schmäh. Und so gerüstet. Mit der schwarzen Folie, mit K-Rock 5 und mit Kuschel 6. War dann unterwegs auf, Richtung Hütteldorf. Get a motor running. Boom, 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 boom. Ein mobiles Standzweck unterwegs Richtung Hütteldorf. Boom, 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 boom. Stockfinster war's. Boom, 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 boom. Draußen nicht in mein GTI. Boom, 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 boom. In meinem Auto war es so finster. Ich schwör's. Ich hätte den einen Zeitungsverkäufer auf der Linzerstraße fast nicht gesehen. Nein, aber nein, ein Depper da. Entschuldigung, nein, halt, warte. Ah! Nein, es war ein Depper da. Steht mitten auf der Straße herum, wachelt blödsinnig umeinander. Schleicht die Depper da, hab schon andere zusammengeführt. Düt. Fahrzeugkontrolle. Führerschein, Zulassungsschein, Verbandsstreik. Mann, was ist mit denen?
Sie fahren dann mit einem ähnlichen Auspuff Vollgas auf der Lenzerstraße. Mann, was denken Sie Ihnen, Sie da eigentlich dabei? Lärmfahrer sind hörbarer, nicht deppert sein. Die Folie kommt alle von der Windschutzscheibe, die schwarze, ha? Und nicht morgen, sofort. 2,5 Stunden habe ich gebraucht, dass ich diese Folie faltenfrei auf meine Windschutzscheibe pick. Und jetzt soll ich hergehen und soll es auf einmal ist aber reingegangen, so ein 9 so kleine Futzeln. Quadratmillimeter weiß, habe ich so runtergelesen, die Folie von der Windschutzscheibe. Neben meinem neuen Freund, super Arschloch. Aber doch, das ist super. Und jetzt raufkommt zur Schuschelsparty von der Handelsakademie, sind die besten Hosen sicher schon belegt. Und genauso war es, wie ich gestanden bin mit den angewetzten Fingernägeln, mit den pickerten Fingern. War noch mehr eine auf der Tanzfläche, aber ein Mörderhose. Bist du Deiber, ja? Aus der erst so gestellt, kann ich zu deuten, weil die pickerten Finger abnehmen, aber ein Stretchgall, hauteng. Also mehr Haut schon, weniger eng, ja. Rückenfrei, so die Länge, ne, wenn das vielleicht so, naja, so da gerade, dass du, na, sagst du, ja, na, sicher was, aber reicht schon, ja. Also wirklich die leibende Partie, schon ein Stägelschuh vom Feinsten, lange rote Fingernägel, Ringel da, Kettel da, lange Ohrgehänge, ja. Der schulterfreie, rückenfreie Stretchgall und hinten am Schulterball eine Tätowierung. Eine Rose. Ich stehe so auf kreative Frauen. Also ich bin auf die angefahren, ich kann es sagen, ja. Nein, sie hat ausgeschaut, also ich schwör's, diese Frau hat ausgeschaut, wie wenn es der Forstinger für mich hergekriegt hätte, ja. Also, wenn die noch einen Wunderbaum gehabt hätte, wow. Ich war fertig. Und dann hat diese Frau derartig erotisch getanzt. Ich meine, ich kann das nicht, aber total erotisch hat sie getanzt. Ich hab gesagt, ich kann das nicht. Ganz mehr erotisch mit einem Pflaster am Schädel. Ganz erotisch hat sie getanzt. Ganz langsam. Eng umschlungen mit ein paar die Kokoflaschen im Arm. Und ich mir gedacht, volle Wand. Die alte ist fett, umso leichter. Und ich habe mir rausgeholt, mein GTI-Schlüsselanhänger. Ich war ganz dezent, ganz unauffällig, habe ich gewunken. Und sie hat reagiert. Sie kommt aus dem dunklen Licht der Tanzfläche, kommt auf mich zu. Jetzt Helllicht von der Bar. Und da habe ich es gesehen. Hallo Astrid. Habt ihr gar nicht kennt. Von hinten, aber dann, wie du die umgedreht hast, habe ich gleich gesehen, dass ich hier Ich war jetzt so peinlich, ich kann es gar nicht sagen. Ich hätte dort im Erdboden versinken können. Oh, es war Linoleum, ne? Ich meine, ich kann nicht hergehen und ich kann jetzt nicht die Astrid fragen, ob sie mit mir eine kleine Spritztour machen möchte auf die Jubiläumswarten oder so. Ne? Aber nach circa, nicht einmal 2 Minuten, peinlichster Smalltalk, war alles vorbei. Weil die Astrid hat noch mal ganz cool gefragt, ob ich mit ihr aufgefahrt auf die Jubiläumswarten, sie haben ein bisschen ausgereifert und dann heimbringen. Du! Ja, wenn ich helfen kann, ja! Und dann waren wir unterwegs zu viert. Ich, die Astrid, mein GTI und ihr bei dir die Kokoflaschen. Die kleine, schmale Straße auf zur Jubiläumswarten. Ich bin gefahren jede Ecke am Rutscher. Weil zumindest im Sitzen. Ja. Und der Astrid war es wurscht, weil ich schon gehabt die Hände zwischen meinen Füßen.
Und da bin ich ein bisschen unlocker geworden, weil ich war damals sexuell noch nicht so aufgeschlossen. Ne? Wer ist denn das schon beim ersten Mal? Und dann oben aber am Parkplatz von der Jubiläumswarten hat dann die Astrid alles in die Hände genommen. Und ich bin dann gehängt über der Astrid am Beifahrersitz. Ja, bin da gehängt. Ja, sie hat mir immer irgendwelche Anweisungen gegeben, hat aber immer deppert dazwischen reingeheicht, dass keiner was mitkriegt. Und dann habe ich noch ein technisches Problem gehabt, dass ich mit meinem nackerten Arsch, ja, bin ich da und am Rest von der Klebefolie bin ich bin ich. Und die Astrid hat dann gemeint, das wird nichts. Es war aber da war so unkonzentrierte 3 Sekunden. Und dann hat die Astrid gemeint, so, es ist ja dann schlecht und ob ich es heimbringe. Ja, na sicher, ja. Ja. War ja ausgemacht, ne? Wohnst du in der Hosengassen? Ah, in Wiener Neustadt. Ich meine, ich fahre normal gern, ja. Aber nicht, wenn ich sehe, der Tank ist nur mehr viel voll und ich hab keinen Schilling einstecken. Aber der Gentleman schweigt und fährt, der Depperte. Und auf der Auffahrt zur Südautobahn ist dann die Astrid neben mir eingeschlafen. Also sie ist nicht eingeschlafen, sie ist in eine Partie der Coco gekommen, ist mir gefallen. Und ich hab gesehen, der Tank ist halb voll. Ha, Gott sei Dank bin ich noch schief gestanden, oben auf dem Parkplatz von der Jubiläumswarten. Gott sei Dank. Ha. Und dann war ich unterwegs, leere Südautobahn. Mitten in der Nacht, keiner unterwegs, nur ich. Ich in Führung. Und da hat's mich gedruckt. Und dann muss ich gehabt haben einen Sekundenschlaf. So 2-3 Minuten zwischen Leobersdorf und der Wöllersdorf. Und wie ich aufwache, ist mein Auto ausgeleuchtet mit einem halogenen Fernlicht. Um Gottes Willen, was ist da hinter mir? Der Tank ist 3/4 voll. Auf einmal haut sich der aus dem Windschatten neben mich 4, ja. Grüßt freundlich der gelbe Manta. Und reiht sich vor mir wieder ein. Und auf seinen Spoiler hinten oben lese ich in Leuchtlettern: Tschüss, GTI. Trick! Und ich muss den Windschatten mit 4 gehabt, mein Lieber. Haha, jawohl, wieder neben mir auf gleicher Höhe, sieht der Tank ist blau voll. Und ich komme drauf, ich habe die ganze Zeit die Temperaturanzeige mit der Tankuhr verwechselt. Und da macht's einen Klescher. Weißer Nebel vor mir auf der Südautobahn und ich hab den Manta überholt. Also, nicht ich direkt, aber das Teil vom Bleierl, wo so ausgefahren ist und... Also von rechts wegen war ich in Führung, darum habe ich nachgelassen, habe ich wieder zurückfallen lassen, ein Stück, ja. Bin dann ganz cool ausgerollt am Bahnstreifen, gedeppert davor. Bin da gestanden am Bahnstreifen zwischen Leobersdorf und Wöllersdorf. Hab durch den verschwitzten Arschabdruck auf meiner Windschutzscheibe auf die in weiter Ferne stehende Notrufshalle gestarrt, hab dem Herrn Jörg einen eitrigen Zehennagel gewünscht und habe mir gedacht, naja, schön Arsch. Astrid, mir mal Panik. Und dann bin ich gegangen zu den Notrufsäulen, die immer so weit weg sind. Wieso bauen die Dinger nicht dort hin, wo was passiert, Herrst? Ein endloser Hatscher. Dann nie wieder zurück am Weg, zurück zu meinem GTI. Und auf einmal sehe ich in den letzten Zuckungen meiner Wandblinkanlage die Notrufsäulen genau hinter meinem GTI stehen. War der bei der falschen? Das ist eine 50-50 Chance, kannst du nicht wissen. Ne? Und auch da gut, bis der MDC kommt, das dauert. Da werden wir bei der Astrid noch ein bisschen wichtig machen. Aber die Astrid, die war nicht mehr in mein Auto. Nein, es war nur mehr der Rest von der Astrid in mein GTI, der Partita di Coco, den sie hat noch mal langsam durch den Kopf gelassen. Auf meine Armaturenbrille. In mein GTI hat's geseilt, das hat nicht einmal der Wunderbaum da bloßen.
Ich hab mir gedacht, okay, gut, wurscht, dann setze ich mich nicht ins Auto rein. Da bin ich hart. Hau mich da her zur Leitplanken. Machen wir es gemütlich. Schau mir den Sternenhimmel an. Es war total bewölkt. Haben wir gedacht, Karl, ich glaube, es ist Zeit, dass du erwachsen wirst. Ich meine, du hast deine wilden Jahre gehabt, hast es überlebt. Sei froh. Es ist Zeit, dass du normal wirst, Karl. Es ist Zeit, dass du aufhörst beim Forstinger zum Hakeln. Mach die Abendhotel. Mach dein Ingenieur. Karl, es ist Zeit, dass du eine leibende Hocken suchst. Es ist Zeit, dass du eine Familie gründest, von daheim ausziehst. Vielleicht zuerst von daheim ausziehen und dann die Familie gründen. Sonst schaut es blöd aus und meine Kinder kriegen eine Apfelallergie. Und Karl, sag ich mir, Karl, es ist Zeit, dass du wieder mit deinen Eltern aussöhnen tust. Und die Schwester beugt sich runter zum Netzstecker von dem Gerät. Ich denke mir, gut, jetzt sind wir raus. Ist mir eh wurscht. Weil ich wach eh gleich ab. Und die Schwester zahlt am Stecker und ich wach das erste Mal nicht auf. Die hat das wirklich gemacht. Und ich krieg so Angst. Ich hab so Angst, dass ich sterben muss. Wenn es nur ein Traum ist, man würde nicht dabei sein. Aber ich hab das Urglück, weil mir geht's nicht schlechter. Ich meine, wie soll es mir schlechter gehen? Ich kann mir eh schon nicht riechen und ich kann nicht reden und gar nichts. Und die Schwester geht wieder an mir vorbei, so wie wenn gar nichts gewesen war. Und durch den Lufthauch von der ihren weißen Kittel fällt meine regungslose Hand aus dem Bett raus und die haue mit der flachen Hand an ihrem Arsch. Und mir ist das furchtbar peinlich, obwohl das überhaupt nicht mein Ort ist, dass mir peinlich war. Und die Schwester dreht sich um und ich denke mir, Jesus, die ist sicher urhaß auf mich. Aber nein, ich hab das Urglück, die lacht, weil die weiß ja, dass ich es nicht absichtlich gemacht hab. Und auch der Arzt haut sie an, weil ich so ein lustiger Kumpel bin. Und sie kommen her und sind eine ganze Kabel und die schleichen aus mir raus. Und sie heben mich raus aus meinem Bett. Und das Erste, wenn ich in meinen Albtraum denke, ich mir, Karl, vor Leibwand, heute wirst du endlich entlassen.